Herzlich willkommen im Klangzentrum Vita Branna. Mein Name ist Jakob Wagensonner, ich bin Klangtherapeut und Pädagoge. Unser heutiges Thema ist Schnarchen. Schweizer Wissenschaftler fanden heraus, dass man mit Didgeridoo-Spielen das Schnarchen drastisch vermindern kann. Mit der Zirkularatmung trainieren wir die Backen- und Rachenmuskulatur. Genau diese Technik bringe ich Ihnen beim Didgeridoo-Spielen bei. Mehr Infos unter www.vitabranna.de